Hey, aufstehen, aufstehen! Kommt, der Roger ist entführt worden. Steht auf, kommt! Kommt schnell! Wer ist entführt? Kommt, der Roger! Wer ist Das ist unser Neuer. Komm, jetzt steh auf! Er ist gar nicht mein Komm, jetzt! Facebook-Freund. Dein Facebook-Freund kannst du nachher reden. Komm ich das neue App über, bitte, bitte. Jetzt gerade im Apple Store hat es ein neues, glaube ich. Ja, vielleicht. Aufstehen, Meine los, schöne los, Orange, hoffen nicht das Loch. Steh jetzt Ja, nein, das ist jetzt eine Schule. Komm jetzt, komm jetzt. Nein, ist nicht mein iPhone. Hopp. Ich muss meinen Status aktualisieren. Neuer Status, Komm jetzt, hey! Nachtübung. Vorwärts machen, komm jetzt! Los, kommt! Laserschwert-App! Wo ist der Roger? Nein, schreib ein SOS mit Sakko 949! Hey, der Roger hat seinen Standort auf Facebook gepostet. Juhu! Kommt schnell! Oh, hey! Hey, hey, jetzt haben wir nicht. Hey, ich habe den Schatz da bekommen. Hey, nehmt das Sackmesser ab, das wir vorne bekommen haben. Das ist ja geil. Und das geht voll nicht gut. Warte, ich helfe dir. Dann probieren. Hey Roger, wie heisst es jetzt eigentlich? Jobs. Hey, mega cool Name. Soll ich auch heissen? Oh, mein iPhone ist klebrig.